Wir haben ein Riesenproblem. Alle Monster laufen frei herum. Aus diesem Grund werden wir jetzt die Drohne starten und 40 Minuten lang alle Monster suchen. Es gibt SpongeBob-Eater, Blippi-Eater, Sonic-Eater, Flatoniki-Eater, Bus-Eater, Sprunki-Eater, Blade-Eater, Slide-Eater. Alle Monster werden wir heute mit euch und unserer Drohne in diesem Video überwachen. Deshalb lasst jetzt alle mal ein Like da und schaut das Video bis zum Ende. Wir brauchen eure Hilfe. Und wir starten jetzt zusammen mit euch die Drohne. Die Drohne ist jetzt in der Luft und wir sind auf der Suche nach Bus-Eater. Der versteckt sich in unserer Stadt, in unseren Straßen. Bus-Eater ist ein Schulbus in der Farbe Gelb und hat einen riesigen Mund vorne, um alles zu essen. Man kann ihn sich so vorstellen wie Slide-Eater, nur dass es jetzt ein Bus ist, der alles isst. Slide-Eater auf Rädern. Wie heftig ist das, Leute? Ihr lasst erstmal einen dicken Like da. Wow, da ist er! Habt ihr ihn gesehen? Der ist nach rechts gefahren. Wir haben ihn so schnell gefunden, das ist richtig gut, Leute. Lasst dafür alle mal ein Like da. Wir haben Bus-Eater gefunden. Das bedeutet, wir fliegen jetzt auch rechts lang. Wir folgen der Straße, weil er ist in unserer Stadt, Freunde. Eben, und ich gehe davon aus, dass er meistens nur die Straße benutzt. Es ist ja ein Bus. Natürlich, ein Bus fährt auf der Straße, ganz normal. Und stellt euch mal vor, ihr fahrt morgens in die Schule und das ist ein Bus-Eater. Eben, es ist kein normaler Bus, sondern ein Bus-Eater. Auf keinen Fall, ich wusste gar nicht, dass es sowas überhaupt gibt. Aber hier ist schon mal ein verlassenes Flugzeug. Meinst du, das ist Plane-Eater? Das gibt's doch gar nicht, ein Flugzeug. Flugzeug-Eater gibt's bestimmt. Aber ein Flugzeug ist doch meistens in der Luft und nicht am Boden. Ja, stimmt. Wir dürfen uns nicht ablenken lassen. Wir suchen Bus-Eater. Und Bus-Eater hat so Arme wie eine Spinne. Ganz genau. Und wie gesagt, einen riesigen Mund, in dem er dort alles aufessen kann. Und wichtig ist, der Bus ist gelb. Er kann nicht weit sein. Wir fliegen jetzt mal hier die Straße. Da ist er! Oh mein da Gott! ist Bus-Eater. Da fährt er schon wieder lang. Gesehen, habt ihr jetzt gesehen, der hat Menschen essen wollen und Autos. Er kann auch Autos essen, das ist wirklich was ganz Neues. Macht ja Sinn, weil ein Bus auf der Straße isst doch eigentlich Autos. Und wenn da mal ein Fußgänger ist, dann wird halt auch gegessen. Der könnte einfach ein Auto nach dem anderen essen, indem er einfach weiterfährt auf der Straße. Und schaut es euch mal an, hier sind ganz viele Autos auf der Straße. Und wenn die gegessen werden, das wäre schlimm. Deshalb ist wahrscheinlich Bus-Eater auch genau dort, wo er gerade ist, weil da viele Autos und viele Leute sind. Ihr schaltet nicht ab und schaut das Video mit uns bis zum Schluss. Wir brauchen deine Hilfe und abonniere jetzt nochmal den Kanal. Ist kostenlos. Und lasst ein Like da. Und Leute, wir suchen Bus-Eater. Schaut euch das mal an. Hier ist ein Freizeitpark, noch eine Achterbahn. Das sieht aus wie eine Achterbahn. Aber fällt dir was auf, Flexi? Da fährt niemand. Nein, der Parkplatz dahinter ist komplett leer. Wow, mein Gott, da ist Bus. Aus der Achterbahn kommt der. Ich kann euch gerade sagen, Bus-Eater hat wahrscheinlich alle Autos aufgegessen und selbst diese kleinen Wägelchen da auf der Achterbahn. Und wie krass ist das denn? Bus-Eater kann einfach auf diesen Schienen von der Achterbahn entlanglaufen. Ja, natürlich, das ist wie eine Spinne. Ihr wisst ja, Spinnen können auch an der Decke krabbeln, überall. Das heißt, wir sind nicht nur bei der Straße nicht sicher, sondern auch auf zum Beispiel einer Achterbahn oder auf irgendwelchen Gleisen. Der kann überall lang. Meinst du, der kann alle Formen annehmen von Verkehrsmitteln, also Bahn, Gleise oder Fliegen in der Luft? Das ist eine gute Frage. Zum Glück sind wir ja mit der Drohne vor Ort. Die Drohne ist in der Luft. Und jetzt suchen wir weiter, der muss irgendwo hingefahren sein. Wir haben ihn schon 3-mal entdeckt und das in kürzester Zeit. Er kann sich also nicht verstecken. Er will sich vielleicht auch gar nicht verstecken, deshalb ist er genau dort auf den Straßen. Weil er was zu essen sucht, weil er Hunger hat und nur so kann er überleben. Und unsere Drohne hat er noch gar nicht entdeckt. Das ist auch gut, die ist nämlich klein und ganz weit oben in der Luft und damit können wir ihn überwachen. Für euch, für dich da draußen. Der Bus darf die Drohne auch überhaupt nicht entdecken, weil das ist unsere letzte und einzigste Drohne, die wir dieses Jahr noch haben. Okay, wir fliegen weiter, Flexi. Man, hier, ihr seht das, es sind ganz offene Straßen, wenig Leute, wenig Autos auf den Straßen. Das ist selten, Leute. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist. Mir fällt auf jeden Fall auf, dass die Straßen auch sehr breit sind. Das stimmt, weil der Bus mit den Beinen auch sehr viel Platz braucht. Das bedeutet, Flexi, wir suchen jetzt eigentlich nur, oder wir fliegen nur breite Straßen ab, weil da ist die Chance am größten, dass wir den Bus Eater Da müsste er auf jeden Fall sein. Da wird er auch bestimmt lang fahren oder lang laufen, wie auch immer. Okay, hier unten ist schon mal eine Riesenstraße. Guck mal. Schaut mal, wie groß. Da ist ein gelbes Auto, aber es ist kein Bus. Boah, ich wollte gerade sagen, sah aus kurz wie ein Bus aus, ist aber kein Bus. Ist ein Transporter, ein gelber Transporter. Ein Vulkan ist da, was da alles ist, Mann. Aber wo ist Bus Eater hin? Ja, hier ist auf jeden Fall eine richtig dicke Straße. Soll ich dir mal folgen? Ja, natürlich. Ihr seht es, guck mal. So große Straßen. Und da ist auch noch ein richtig krasses Haus mit so roten Streifen dahinter. Das ist echt krass. Da wird bestimmt Bus Eater irgendwo dort in der Nähe sein. Warte mal, ich guck mal, ob er sich hier versteckt. Ihr denkt, nee. Ist zwar auch gelb,
Aber ist kein Bus. Auch kein Bus. Verkaufsautomat und ein Stuhl, Leute. Wir fliegen die Straße weiter. Da ist ein gelbes Ah, nein, da ist er. Bus-Eater. Oh mein Gott, der isst gerade jemanden auf. Habt ihr das gesehen? Da hat jemand gegessen? Ja, da war doch gerade jemand in seinem Mund drin, der gegessen wurde. Er ist weitergefahren. Leute, wir müssen der Straße folgen. Er ist abgehauen vor uns. Wir haben es live gesehen. Jemand wurde aufgegessen. Leute, lasst ein Like da, wenn ihr das auch gesehen habt. Ich hab's auch gesehen. Es ist viel zu krass. Deswegen müsst ihr das Video bis zum Ende schauen, damit wir Bus-Eater heute aufhalten können. Wir müssen ihn aufhalten. Der kann doch nicht einfach auf unseren Straßen so weiter rumfahren. Stellt euch mal vor, der fährt von unserer Stadt in deine Stadt und dann ist er bei euch. Das wäre doch uncool. Aber zum Glück ist er erstes Mal in unserer Stadt und wir haben zum Glück die Drohne in der Luft. Selbst auf dem Dach könnte er sein. Wir haben es ja gesehen, er kann wie eine Spinne klettern. Eben, deshalb wir müssen jetzt hier alles abfliegen. Aber das Gute ist, so wie wow, was ist? Eieiei, ich dachte schon, der ist einfach eingestürzt, diese Stühle vom Freefall Tower. Und ich dachte gerade, unsere Drohne wird gerade schön aufgegessen von Bus-Eater. Dabei war das nur eine Attraktion, Freunde. Nein, wir sind auf der Suche nach Bus-Eater und das Gute ist, mir fällt gerade auf, dass es, glaube ich, nur einen einzigen gibt. Es war nur einer bis jetzt. Es war bis jetzt immer der gleiche. Es war immer der gelbe. Immer der gleiche, Was? der gleiche Mund, die gleichen Beine, der gleiche Bus. Also es gibt nur einen. Das weiß ich nicht. Was ist, wenn es noch einen blauen gibt, einen orangen, einen roten, einen schwarzen? Wir wissen es nicht. Bis jetzt habe ich nur von dem gelben gehört. Okay. Auf jeden Fall. Und wer hat uns angerufen? Der Bus-Eater. Der gelbe Bus-Eater natürlich. Wie krass ist es, Freunde? Deshalb haben wir auch seine Nummer. Leute, wir fliegen weiter. Er kann ja nicht weit sein. Ihr habt es gesehen. Er war hier auf der Straße. Aber irgendwo muss er ja hin. Der kann ja nicht einfach verschwinden. Der ist so groß wie ein richtiger Bus. Denkst du, der hat sich hier in das Riesenrad gesetzt? Schafft er doch nicht. Da ist der Bus doch viel zu groß. Du hast recht. Ihr habt gesehen, wie groß der ist. Viel größer als ein normales Auto. So lang, Beine und einen riesigen Mund. Dann fliege ich mal jetzt hinter das Gebäude, weil da haben wir noch nicht geguckt. Da könnte er sich nämlich auch verstecken, unter den Bäumen natürlich. Das ist eine sehr gute Idee. Er kann sich schon irgendwo verstecken und deshalb werden wir hier alles genau abfliegen. Und mit den Augen schauen. Wir müssten eigentlich jede Garage abfliegen. Wir müssten zu den Garagen reingehen und dann gucken, ob er da ist. Das muss aber dann eine große Garage sein und keine kleine Garage, weil da würde er gar nicht reinpassen. Ich habe hier gerade mal unten reingeguckt. Das sieht aus wie eine Riesengarage, aber ich sehe ja. nichts. Ich sehe keinen Bus-Eater. Da hätte er sich aber drin verstecken können. Das ist sogar eine ganze Halle. Da könnten sich mehrere Bus-Eater verstecken. Nein, es gibt hoffentlich nur einen. Einer reicht uns schon. Einer reicht. Einer. Ihr könnt euch vorstellen, nach Slide Eater kommt jetzt Bus-Eater. Das kann gar nicht sein. Der nächste mit einem riesigen Mund, der alles aufessen will. Aber unsere Drohne überwacht Bus-Eater für euch im Real Life. Und da ist Bus-Eater! Da fährt er. Und jetzt bleiben wir auf jeden Fall hinterher. Wir müssen dranbleiben. An der Hauptstraße, die durch unser Dorf fährt, ist er lang gefahren. Wir fliegen hinterher. Wir müssen unbedingt wissen, wo Bus-Eater hinfährt. Ja. Wo fährt er hin? Was hat er vor? Ich sag's dir, der fährt wahrscheinlich wirklich zum nächsten Auto. Und dann wird er das essen. Oh mein Gott, zum Glück ist hier jetzt erstmal überhaupt kein Auto. Ja. Das heißt, da gibt's kein Auto zum Essen. Aber Flexi, hier ist eine richtig breite Straße. Und ihr wisst, bei einer breiten Straße kann Bus-Eater immer auftauchen. Sag mir jetzt nicht, der fährt gleich um die Ecke. Ich hoffe nicht. Nein, doch! Nein, doch! Oh nein! Flexi, warum sagst du es? Da ist Bus-Eater. Er ist direkt um die Ecke gefahren, weil du es gesagt hast. Wir müssen die Drohne wenden. Er ist genau hinter uns irgendwo. Flexi, sag doch nochmal, dass er hier kommen soll. Vielleicht kommt er dann. Jetzt ist er aber gerade weggefahren. Wo ist er hin? Ich weiß es nicht. Leute, ich habe nicht aufgepasst. Wisst ihr, wo Bus-Eater hingefahren ist? Wo ist der gerade hingefahren? Ich kann es dir nicht sagen. Der muss doch irgendwo sein. Wir haben ihn gerade gesehen vor 5 Sekunden. Ich fliege jetzt mal hier die Fußgängerzone ab, Leute. Okay, dann passt auf. Da kann er. Guck mal, wie groß die Straße ist. Da kann er auf jeden Fall auch sein. Ist aber eigentlich nur erlaubt für Fußgänger. Da dürfen keine Auto oder Busse rein. Bin so gespannt, ob wir hier in diesem See jetzt Sonic Eater und SpongeBob Eater finden, Mann. Ich bin auch gespannt, aber das Schild hieß, dass es genau in diesem See sein sollte. Ihr wisst ja, SpongeBob lebt unter dem Wasser. Deswegen haben wir eine richtig gute Chance, hier SpongeBob Eater zu finden. Eigentlich passt das ja, weil SpongeBob liegt auch im Meer unten bei der Ananas und wohnt dort. Und ihr seht, der See ist sehr, sehr groß, Freunde. Er ist extrem riesig. Aber wo könnten die zwei sich befinden, Mann? Wenn euch was auffällt, lasst auf jeden Fall mal ein Like da und schreibt in die Kommentare, Mann. Ihr habt es ja gesehen, auf dem Plakat stand ganz groß Warnung. Warnung, warum? Weil eben Shin Eater und SpongeBob Eater jetzt hier in diesem See sein sollten. Ich bin mal ein bisschen höher geflogen, damit wir einen besseren Blick auf den See haben. Vielleicht sehen wir dann irgendwie auf der Oberfläche jemand was schwimmen.
Oder war das nur Spaß wegen dem Wow, was ist ein? Das Sonic Eater! Wir haben Shin Eater gefunden! Shin Sonic Eater aka Sonic Eater, wie krass war das? Und ich habe doch gerade gesagt, ich dachte, das Schild wäre Spaß gewesen. Aber nein, das Schild stimmt. Wir haben schon mal Teil 1 gefunden, Shin macht ja Eater. auch Sinn, keiner hängt da umsonst ein Schild aus Spaß hin. Natürlich nicht. Und wir haben Shin Eater gefunden. Alter, aber warte, wenn da Shin Eater drin ist, dann werden wir auf jeden Fall SpongeBob Eater noch finden. Muss. Das Schild hieß Shin Eater und SpongeBob Eater sollen in diesem See sein. Vorsicht, Mann, die wurden hier in der Nähe gefunden und dass wir sie jetzt hier finden, ist krass. Ist Ja, wirklich eben, genau. Und deshalb flieg weiter auf jeden Fall, Cayman. Wir müssen mit der Drohne weiterfliegen. Shin Eater gefunden. Wo versteckt sich SpongeBob Eater? Ihr seht es, Flexi, du siehst es, ich bin ganz hoch geflogen, damit wir noch mehr sehen, noch höher, noch mehr sehen. Dann haben wir vielleicht eine bessere Chance. Natürlich, so können wir mit der Drohne vielleicht den ganzen See auf die Kamera bekommen. Ich sehe hier leider nichts, da bewegt sich ja nicht mal die Wasseroberfläche, die ist komplett glatt. Im Gegenteil, die ganzen Bäume werfen so einen riesigen Schatten, dass wir nur die Hälfte sehen können. Da müssen wir näher ranfliegen. Guck mal, ich fliege jetzt hier in diese dunkle Ecke, Mann. Hier ist so wie dunkel. eine Bucht. Ihr seht es, Mann, wir fliegen. Ich würde sagen, wir fliegen mal die ganze Kiste ab. Weißt du, was ich meine? Ja eben, obwohl wir das Ganze natürlich um 3 Uhr mittags abfliegen, ist es so dunkel. Wow! Oh mein Gott, ja! Wir haben ihn! SpongeBob Eater, ihr seht ihn, wie er lebt und lebt, Leute, der echte. Wo ist der hin, Mann? Wo ist er hin? Verdammt, Leute, weil ich hinter euch in die Kamera gucke, habt ihr gesehen, wo er hingegangen ist? Aber damit haben wir jetzt beide gefunden. Beide gefunden im See. Shin Eater und SpongeBob Eater. Leute, lasst ein Like da, wir haben beide gefunden. Auf jeden Fall, wir bleiben hier, oder? Wir bleiben hier in dem See dran. Mann. Natürlich! Sollen wir mal das ganze Ufer abfliegen? Ja, wir fliegen jetzt komplett den See Stück für Stück ab, weil wir haben jetzt beide gefunden, die müssen doch irgendwo dort sein. Guck mal, richtig gruselig, Mann. Da ist eine Parkbank mitten im Wald, sag ich mal. Da ist nicht mal ein Zugang, da kann ich mir hinlaufen. Keiner sitzt drauf, das ist das Wichtigste. Es war keine Person dort. Im Gegenteil, auf dem ganzen See ist überhaupt niemand. Schaut euch mal die Wasseroberfläche an, die reflektiert wie ein Spiegel, so glatt ist die. Die spiegelt ja alles wieder. Wo ist jetzt oben, unten stehen wir auf dem Kopf? Ich weiß es gar nicht. Nicht mal die Drohne ist wieder hier am Start. Heftig, Mann. Wo ist die Drohne? Spiegelt die Drohne? Nee, Mann, die sehen wir Auch gerade nicht. nicht. Krass. Aber guck dich mal an, Lady. Die Bäume auf dem Boah. Kopf, wie bei Inception, Leute. Das ist echt krass, aber Leute, wir haben SpongeBob Genau. Eater und Shin Eater gefunden in dem See. Die müssen irgendwo sein, die können sich hier nicht verstecken. Warum? Weil wir eine Drohne haben und damit den ganzen See abfliegen können, Stück für Hier Stück. bewegt sich was, aber das sind 3 kleine süße Küken, Mann. Aber das ist nicht SpongeBob Eater und auch nicht Sonic Eater. Deswegen haben wir nicht die Drohne neu ausgepackt, um das abzufilmen, Nein. sondern wir wollen die 2 Monster haben. Ihr habt es am Anfang gesehen, Leute. Da warnen wir uns noch nicht umsonst vor. Leute, hier ist das Schild, Mann. Den haben wir gerade SpongeBob plus See-Eater gleich SpongeBob Eater. Ich wusste gar nicht, dass es sowas überhaupt gibt. Alter, guck mal, hier liegen irgendwie Äste im Wasser, irgendwelches Grünzeug, Leute, als würden sie sich davon ernähren. Ja, aber wo haben die sich versteckt? Wir haben doch beide gerade gefunden. Irgendwo mussten sie sein. Meinst du, Warte. wir sind... Da war doch gerade was im Wasser, oder? Spult mal zurück, Freunde, ich weiß es nicht, Mann. Das Wasser hat auf jeden Fall so Wellen geschlagen. Es muss sieht's, irgendwo... ja, Da. Das hat so Wellen geschlagen, ihr habt es gesehen, Leute. Ich flieg nochmal Wenn ihr höher, es Mann. gesehen habt, lasst ein Like da. Irgendwo muss da was sein. Boah, diese Schatten, als wären die da unter Wasser, unter den Schatten, würden sie sich in dem Schatten verstecken. Es kann natürlich sein, dass beide abgetaucht sind, als sie unsere Drohne gehört oder Zu einem gesehen anderen haben. See? Zu einem anderen See, das kann sein, ja. Ey, Leute, wir fliegen jetzt mal kurz zu einem anderen See, vielleicht haben wir da genauso viel Glück. Wir waren jetzt lange bei dem See und haben nichts mehr gefunden. Die müssen doch irgendwo hingeschwommen Leute, sein. mal schaltet nicht ab, schaut das Video bis zum Ende, wir fliegen mit euch zum nächsten See und hier seht ihr den auch schon. Genauso groß eigentlich wie den See, wo wir davor waren. Das könnte halt eine gute Chance, die zu finden, beide. Es müssen Ihr auf wisst jeden ja, Fall Shin Spongebob Eater und Shin Sonic Eater oder Spongebob Eater und Shin Sonic Eater. Shin Eater, ist auch Shin krass. Eater. Heftig, die ganze Familie ist Shin Eater. alle kommen von See-Eater. SpongeBob, hast recht. Shin Sonic, Shin Eater und SpongeBob Eater. Alter, Leute, Mann, so viele Charaktere werden wir heute vielleicht alle entdecken, Mann. Mit euch zusammen. Das Deshalb, Leute, bleibt auf jeden Fall dran und Definitiv. lasst ein Like da. Wir sind jetzt bei Wow, der Flair, Mann! Da sind wir Beide! Du hattest recht, Kevin. Alter, beide! Spongebob Eater Und Shin Eater. Alter. Du hast recht. Die sind von dem einen See zum anderen See geschwommen. Wie krass ist das denn, Leute? Und ihr seht es live mit uns zusammen. Zum Glück
war der See nicht so weit entfernt vom anderen See und wir konnten locker mit der Drohne hinfliegen. Und guck mal, auch hier wieder Äste im Wasser. Gleich. Guck mal, auch so abgebrochene Bäume, Baumstämme im Wasser, wie beim anderen See. Und es reflektiert alles, ihr seht es, die Spiegelung im See, im Wasser ist genau gleich. Was ist, Flexi, wenn das ihr Lieblingsgewässer ist? So klares Wasser mit ein paar Ästen drin und so, keine Sieht Wellen. so aus, scheint so, dass es sich am besten ist, wenn sie dort sich aufhalten. Da fühlt sie sich einfach wohl. Aber auch hier ganz viel Nahrung, irgendwelches Grünzeug, Algen. Ihr seht es ganz am Ufer, alles voll mit Algen? Keine Ahnung. Das ist ein gutes Versteck. Weil die waren ja gerade da und auf einmal, wir sind sie nicht mehr. Und das heißt, sie müssen so irgendwo versteckt sein. Freunde, ihr seht ja hier das Biotop, mal wie viel Algen da sind. Ich kann ja gar kein Wasser mehr erkennen eigentlich fast. Nur und das Schwierige ist, wir können da nicht durchfilmen. Wir können leider nicht sehen, was befindet sich unter den Algen, unter diesen Pflanzen. Wir könnten natürlich mit der Drohne reinfliegen, aber dann geht sie kaputt. Unsere neue Drohne, das riskieren wir nicht, Leute. Mann. Wollte ich gerade sagen, wir haben doch gerade erst unsere neue Drohne ausgepackt. Wir hatten jetzt zweimal Glück, beziehungsweise dreimal Glück über Wasser. Deswegen, wir bleiben dran, wir schalten nicht ab, wir geben nicht auf. Wir haben noch, warte, wir haben noch 70% Akku, Leute. Wir können noch minimal eine halbe Stunde mit euch fliegen. Dann bleibt die Drohne auf jeden Fall in der Luft. Und das Gute ist, wenn wir immer den ganzen See im Blick haben, sie können sich nicht von uns verstecken. Nein. Sie können sich nicht vor der Drohne verstecken. Wir sind wie ein Adler, wir können von oben alles mit Adleraugen erspähen. Beziehungsweise haben wir nur ein Auge. Drohnenauge, nur die Kamera ist das. Die Kamera, eine Linse, nur für Shin Eater und Sonic Eater. Aber okay, wir haben sie jetzt gerade gesehen vor 1-2 Minuten. Denkst du, sie sind wieder untergetaucht? Natürlich. Schau doch mal, da kann man sich doch perfekt unter Wasser, unter diesen Algen, unter den Pflanzen wahrscheinlich sehen die uns durch diese kleinen Löcher unter Wasser, unsere Drohne. Guck mal, ihr seht unsere Drohne, aber wir können nicht durchgucken. Aber die können unsere Drohne erkennen von uns. Und deshalb verschwinden sie immer, sobald sie unsere Drohne sehen, tauchen sie wieder ab und sind einfach weg. Weil wir wissen natürlich nicht, wie tief ist der See. Ich habe jetzt ein bisschen abgeflogen, aber ich konnte leider nicht reingucken. Vielleicht 20, 30 Zentimeter konnten wir unter Wasser gucken und dann war es vorbei. Weißt du, wie tief der See ist? Ihr wisst auch nicht, wie tief der ist. Der kann ein bisschen sein, aber der kann auch mega tief sein. 100 Meter oder so tief. Ey. Ich fliege wieder ein bisschen höher. Vielleicht haben wir dann einen besseren Blick auf den See. Vielleicht seht ihr was. Vielleicht haben wir was übersehen. Wenn ja, schreibt in die Kommentare, lasst aber auf jeden Fall ein Like da. Aber am besten ist, wenn wir jetzt einfach nochmal Stück für Stück den ganzen See absuchen. Irgendwo müssen sie sein. Was ist, SpongeBob Eater und Shin Eater. Wenn die an Land gegangen sind, was ist dann? Die können nicht an Land. An Land wären es Shin Sonic und SpongeBob. Aber die suchen wir in diesem Video gar nicht. Du hast recht, Mann. Wir suchen nämlich Sonic Eater und SpongeBob Eater. Und alles mit Eater ist unter Wasser. Und das sind Fische. Ganz genau. Du hast recht. Nur mit Wasser hat es zu tun. Deshalb an Land auf keinen Fall. Wir müssen am See bleiben. Am See. Seht ihr gerade den ganzen See von oben mit uns zusammen, Mann? Ich sehe hier jetzt gerade wieder nichts. Aber ich denke auch nicht, die können sich die ganze Zeit unter Wasser verstecken. Die müssen doch irgendwann auftauchen und Luft holen, Leute. Haben wir doch gesehen. Sie waren doch öfters da. Wir haben sie ja gesehen. Wir haben alle gesehen. Zusammen, beide einzeln, alles. Wir haben sie im ersten See gesehen, dann sind die abgehauen. Dann haben wir sie im zweiten See wieder gesehen und seitdem nicht mehr. Die sind untergetaucht. Die haben Angst vor uns. Die sind irgendwie unter... Weiß ich nicht, die verstecken sich vor uns halt. Die wissen doch nicht, dass Calvin und Flexi jetzt hier am Start sind. Was ist, wenn sie unsere Drohne entdeckt haben? Die neueste Drohne von uns? Dann haben sie sich wahrscheinlich irgendwo versteckt. Warum? Weil es die neue Drohne ist. Die hat mehr Power, mehr Energie, mehr Kraft. Mehr Reichweite, alles mehr, Leute. Aus diesem Grund lasst mal einen fetten Abo da und abonniert diesen Kanal und liked. Mehr Schärfe. Wir sehen alles, zwar mit der neuen Drohne. Du siehst es, Mann. Hier ist irgendwie so ein gelber Fleck. Ihr seht den Fleck doch auch hier. Da sind die Wolken. SpongeBob Eater sein. Also von dem gelben Schwamm als Fisch zusammen. SpongeBob Eater. Das könnte das sein, dass dieses gelbe... Oh, da ist Flexi, Mann. Willst du mich veräppeln? Da ist SpongeBob Eater da! Ihr habt's gesehen, Leute, Mann. Flexi, woher wusstest du das? Du hast gesagt, es ist gelb. Ja. Und gelb, was ist gelb? Der SpongeBob Eater, der ist gelb. Ich fass es nicht, Freunde. Gänsehaut, Mann. So spannend ist dieses Video hier. Leute, ihr dürft nicht abschalten, Mann. Bleibt auf jeden Fall dran und lasst ein Like da. Jetzt haben wir endlich wieder SpongeBob Eater gesehen. Aber ist dir was aufgefallen, Flexi? SpongeBob Eater war diesmal alleine, genau. Stimmt. Warte mal. Wo ist denn Shin Eater? Hey, Leute. Wo ist Sonic Eater hin? Guck mal, da rennen noch zwei Leute. Das steht. Die hauen ab. Da rennen zwei Leute. Die haben ihn auch gesehen, den SpongeBob Eater, deshalb rennen die weg. Leute, Mann, die haben mega Angst, die zwei Mädels hier, die haben Angst, aber wir haben euch und deswegen haben wir keine Angst und wir sind ganz, ganz weit oben und weit weg von denen. Ich wollte gerade sagen, wir machen das ganze Jahr von zu Hause aus und haben extra nur unsere Drohne in die Luft geschickt. Im schlimmsten Fall geht unsere Drohne kaputt, das wäre schade, aber uns passiert nichts. Das ist aber unsere neue Drohne. Das wäre aber nicht so schlimm. Ihr habt gesehen, wir haben hier erst in diesem Video, für dieses Video ausgepackt.
Aber wenn wir sie in diesem Video für euch kaputt machen sollten, dann ist es so, Flexi. Hauptsache uns passiert nicht und euch auch nichts. Ihr seid sicher. Ihr schaut ja nur hier zu. Wir sind zu Hause, ihr seid zu Hause oder am Handy. Deshalb lasst auf jeden Fall mal ein Like da, wenn ihr am Handy oder zu Hause seid. Okay, Flexi, wohin fliegen wir? Nein! Oh mein Gott, Sonic Eater! Mann, da ist er, Leute. Ihr habt's gesehen. Beide sind hier. Beide waren hier. Alter, krass. Wir haben recht. Ich sag's dir, die müssen irgendwann mal auftauchen und Luft holen. SpongeBob Eater und Sonic Eater hier in diesem See live auf Kamera. Die können ja nicht die ganze Zeit unter Wasser bleiben. Ihr könnt ja auch nicht unendlich lange die Luft unter Wasser anhalten. Ihr müsst auch mal auftauchen und Luft holen. Eben. Warum? Weil es Shin Sonic ist und SpongeBob Schwammkopf. Richtig. Wobei SpongeBob Schwammkopf wohnt unter Wasser. Ist auch schon sehr oft an Land gegangen. Du hast recht. Auch mit David Hasselhoff. Du stimmt, ja, natürlich. Eben. Leute, Mann, wir bleiben dran. Ihr schaut weiter. Ihr seht, ich bin ganz weit oben. Wenn ihr was seht, lasst es uns gerne wissen, Mann, und gebt ein Like. Wir sind so weit oben, dass wir jetzt den fast kompletten See auf Kamera haben. Sei ehrlich? Ja, aber was fällt dir auf, Flexi, Mann? Links und rechts am Ufer ganz viel Verstecke, sage ich jetzt mal. Sehr in der Mitte sieht es aus, als würde es tief gehen und komplett außenrum Wald. Boah, das könnte ewig tief, 100 Meter Minimum könnte es so tief gehen und außenrum alles voller Bäume, alles grün, ein Wald, ein riesiger Wald ist dort. Was ist, wenn SpongeBob da unten auch wieder ein kleines Häuschen hat? Dann vielleicht eine Banane, nicht eine Ananas. Leider können wir nicht tauchen. Wir können mit der Drohne nicht tauchen und wir beide können nicht tauchen, weil wir nicht dort sind. Und die allerbesten Fans auf der ganzen Welt da draußen und es seid ihr. Deshalb, Leute, lasst für uns und natürlich für euch selber auch mal ein Like da, damit wir es sehen. Flexi, Mann, ich fliege jetzt genau runter. Du siehst das? Siehst du diesen weißen Punkt? Seht ihr diesen weißen Punkt? Was ist da das? Da ragen irgendwelche 2 Striche ins Wasser. Das sehe ich gar nicht. Erkenne ich gar nicht. Ja, aber was das ist? Soll ich näher fliegen? Na, ein bisschen. So, kommt Leute, wir fliegen näher, Mann. Ihr seht es doch auch. Leute, mit den Augen, wir schauen ganz genau hin. Was ist denn das Weiße, was da ist? Ich kann es dir nicht sagen, Mann. Genau hier, oder? Was ist los? Das ist unsere neue Drohne. Unsere neue Drohne? Ich kann sie nicht mehr steuern, Mann. Wie? Du kannst sie nicht mehr steuern? Was ist hier los, Mann? Was machst du denn, Clement? Ich weiß nicht. Das ist die neue Drohne, die haben wir erst gerade fürs Video ausgepackt. Ich glaube, wir stürzen ab. Nein, das kann ich nicht in den See. Unsere neue Drohne stürzt ab, Mann. Mann. Clement, bitte. Ich kann nichts machen, ihr seht es, Mann. Bitte, nein. Lasst ein Like da und dann hoffe ich mal, dass wir dort noch andere Eater finden. Wir sind auf dem Weg zu dem nächsten See und ich finde schon Plane Eater! Oh mein Gott! Ihr habt gesehen, Plane Eater hat hier was in den Händen. So, genau so. Spult mal zurück. Ich glaube, das war Buzz Eater. Plane Eater hatte Buzz Eater gefangen und ist weggeflogen. Ja, ganz genau. Aus wie ein Hund. Sea Eater. Oh mein Gott, und noch Sea Eater im See drin. Der normale, echte Sea Eater. Das ist jetzt nicht der Minions Eater. Aber Plane Eater war doch gerade auch da. Warum? Wo sind die alle hin? Ich weiß es nicht. Bedeutet das, dieser See ist der normale See mit Plane Eater und Minions Eater und Sea Eater? Und ich hatte recht. Alle essen sich gegenseitig auf. Du hast doch gerade gesehen, Buzz Eater war genau bei den Händen von Plane Eater. Ihr könnt es sehen, unser Hund hat auch Angst. Er hat wirklich Angst vor Plane Eater und Sea Eater. Aber ist alles in Ordnung, wir sind zu Hause. Unsere Drohne ist am See. Und euch da draußen kann auch nichts passieren. Leute, wir fliegen weiter. Wir haben jetzt auf jeden Fall den echten Sea Eater gefunden. Oh mein Gott, und ihr habt gesehen, Buzz Eater wurde einfach aufgegessen. So. Das bedeutet, in diesem See, der ist auch 5-mal so groß wie der andere, ist der normale Eater, Plane Eater, Sea Eater und Eater. Aber ich habe trotzdem Angst. Weißt du warum? Weil der See eben größer ist, könnte es sein, dass in dem See viel mehr Eater sind. Schau mal hier auf dem See, da ist eine Person und die paddelt auf einem Surfbrett, 2 Leute sogar. Wie kann man denn jetzt auf dem See mit irgendeinem Schiff oder einem Paddel da auf dem See rumfahren? Die wissen nicht, dass das Sea Eater in dem See drin war. Wir haben es gesehen, ihr habt es gesehen, mit uns zusammen, Leute. Wenn ihr es gesehen habt, dann lasst mal ein Like da. Da war Plane Eater, da war Minion Eater, da war See Eater. Wir können sie aber nicht warnen, wir haben kein Mikrofon an der Drohne. Das bedeutet, die Leute sind auf sich alleine gestellt. Wir können nur eins, und zwar beobachten. Wir überwachen jetzt den ganzen See mit euch zusammen. Okay, und hier stehen ganz viele Autos, als würden die darauf warten, Schnappschüsse zu machen von dem Sea Eater. Hast du es nicht gesehen? Die ganzen Autos sind weggefahren, weil sie genau dieses Riesenmonster gesehen haben. Sie haben Angst. Sie fahren die ganze Straße weg. Okay, Leute, wir bleiben dran. Wir können diesen ganzen See abfliegen. Guckt euch mal an, wie groß der ist. Der ist 5 oder 10-mal so groß. Da brauchen wir auf jeden Fall länger, weil unsere Drohne ist eigentlich sehr klein. Das heißt, wir müssen mit der Drohne jetzt langsam den ganzen See abfliegen. Puh, ich bin so gespannt, ob wir noch den Minions Eater treffen und ob die miteinander kämpfen werden. Wie cool wäre das? Die Frage ist eher in der Luft, wo ist Plane Eater hin? Wir haben ihn gerade gesehen mit Buzz Eater, aber wohin? Vielleicht bringt Plane Eater den Buzz Eater. Da! Guck mal, was ist hier los? Oh mein Gott, da ist Sea Eater! 3 Sea Eater!
Leute, habt ihr gesehen, es waren 3 Fische, aber es waren nicht normale Fische, sondern riesige Fische, Seeiter vom See, die euch aufessen. Ihr habt ja gesehen, wie klein der Surfbrett-Surfer war, so klein und die Fische waren so groß. Alle so groß, das bedeutet, es waren wirklich die originalen Seeiter. Wir wissen jetzt aber immer noch nicht, wo Plane Eater mit dem Bus Eater hingeflogen ist. Ich glaube, er hat den abgeliefert bei sich zu Hause. Aber das war doch kein Zufall, dass ein Seeiter mit dem Bus Eater jetzt einfach so über den See geflogen sind. Vielleicht sind die ein Team, vielleicht können die zwei zusammen und beschützen sich. Oder alle Eater gehören zusammen und sind ein Team. Es kann auch sein, dass der Plane Eater den bösen Bus Eater zu dem anderen See fliegt, wo die Minions Eater sind und da absetzt. Und dann was passiert dann mit dem Bus? Mit dem Bus Eater? Der kann ja nicht ins Wasser gehen, der kann nur um den See rumfahren. Ich wollte gerade sagen, der Bus Eater würde doch in einem See... Ah! Untergehens-Eater! Oh mein Gott, und noch See-Eater! Die kämpfen miteinander, wie wir es euch gesagt haben, sie kämpfen! Ihr habt's gesehen, Mann, das war Minion Eater und See-Eater zusammen gleichzeitig! Spult zurück, wenn ihr es nochmal sehen wollt. Ich glaube es nicht, spult zurück. Gleichzeitig, Mann, die haben kurz gekämpft, sind aber dann beide einfach im See weitergeschwommen. Oder untergetaucht. Wer hat gewonnen? Ich weiß es nicht. Das ging viel zu schnell und es ist viel zu spannend hier, das Video. Und das Problem ist auch, wenn beide in verschiedene Richtungen schwimmen, können wir mit der Drohne nicht in dem Moment entscheiden, links oder rechts. Wir können nämlich nur einem folgen. Wem sollen wir folgen? Minions Eater oder Plane Eater? Jetzt haben wir aber beide verloren. Und deshalb haben wir uns eben für die falsche Richtung entschieden. Und was ist passiert? Wir haben beide verloren und können jetzt gerade leider nichts mehr sehen. Deswegen fliege ich gerade hoch, weil von oben haben wir eine bessere Aussicht. Da können wir den See viel besser überwachen. Und vielleicht finden wir ja dann einen. Umso höher, umso besser können wir mit der Drohne den See komplett überblicken. Guckt euch mal an, wie groß dieser See ist mit diesen ganzen Bergen um den See herum. Wahnsinn. Ich wollte gerade sagen, nicht nur der See ist so groß, sondern auch die krassen Berge, die sind ja riesengroß. Andererseits, die ganzen See-Eater, Plane-Eater sind genauso groß. Und hier könnten wir auf jeden Fall einen der Seemonster finden. Wenn sie jetzt auftauchen würden, hätten wir sie sofort in Sicht. Was ist denn das los, Mann? Was ist bei dem See? Warum genau dieser See? Ich kann es dir nicht sagen. Der andere See, da waren ja nur die Minions-Eater. Jetzt ist der Minion-Eater so uns gekommen. Ja, und bei dem See sind alle See-Eater, Mini-Eater, Plane-Eater, Bus-Eater. Was passiert hier? Vielleicht kommt hier noch ein Helikopter-Eater. Nein, ich hoff's nicht. Oh, aber es wäre viel zu heftig. Leute, ihr lasst einen fetten Like. Das Schau mal den Schatten an in dem See. Ist da was? Schau mal den Schatten. Ihr seht den Schatten. Vielleicht ist da ja Bus-Eater drin. Es kann sein natürlich. Ihr habt den Schatten gesehen. Normal ist der See ganz normal clear. Und jetzt schaut mal hier dieser Schatten an. Das ist einfach ein dunkler Fleck auf dem Wasser. Ich sehe ihn. Ihr seht ihn auch. Wir fliegen ihn jetzt mit der Drohne für euch zusammen ab. Oder war das nur ein Schatten von dem Berg? Ich habe keine Ahnung, es kann natürlich auch sein. Aber es war im See drin, dieser riesengroße Schatten. Wir wissen ja genauso wenig wie ihr, deswegen machen wir das ja für euch. Wir wollen das mit euch erkunden, wir wollen die mit euch sehen. Deshalb, Leute, lasst jetzt alle mal noch ein Like da. Wir sind extra bei dem See mit unserer Drohne vor Ort für euch. Ich mache mir nur eine Sorge, und zwar sind da viel zu viele Leute noch auf dem Wasser. Was ist, wenn die gegessen werden? Die müssen sofort weg vom Wasser. Ah, ja, nein, oh mein Gott, Seeeater! Schaut es sich an, der hat einen Mensch fast umgehauen. Und das Krasse ist, Leute, ihr habt es gesehen, er schwimmt nach rechts. Das bedeutet, er ist an Land geschwommen. Ist genau da ans Land. Leute, guckt es euch an, dieser eine Surfer ist umgekippt. Oh mein Gott, es tut mir so leid, aber was soll man denn machen? Das Problem ist, dass die Leute das ja nicht sehen. Wir haben die Drohne, die in der Luft ist, aber das haben die ja nicht. Ich habe eine Idee, wir brauchen jetzt deine Hilfe. Du musst dieses Video jetzt liken, also einen Daumen nach oben geben. Schaffst du das? Klick jetzt nach oben, dann kannst du die Leute retten. Du! Und wir retten sie jetzt auch, und zwar mit unserer Drohne und mit euch zusammen. Okay, wir fliegen weiter, Leute. Wir haben nicht mal die Hälfte von dem See abgesucht und schon so viele Seemonster gefunden. Das ist Wahnsinn. Aber warum, wie gesagt, warum gerade dieser See? Warum sind da so viele Seemonster, Minion-Eater, Bus-Eater, Plane-Eater, alle in einem Pack? Ich habe keine Ahnung. Wichtig ist jetzt nur, dass wir noch einmal Plane-Eater sehen, weil ich habe Plane-Eater jetzt nicht mehr entdeckt. Ja, wir müssen aber erstmal das Wasser absuchen, weil wir gerade See-Eater gesehen haben, der diesen einen Surfer gehabt hat. Und bis Plane Eater den Bus Eater abgesetzt hat und wieder zurückkommt, kann einige Zeit vergehen. Eben, und See-Eater war gerade live, wir haben ihn gesehen. Schaut er sich an, da sind so viele Surfer noch. Was machen die auf dem Wasser? Kommt zurück, hallo, kommt zurück. Da schwimmen extra noch Leute, sehr wenige. Sehr, sehr wenige, aber es schwimmen immer noch Leute auf dem See, obwohl wir alle gesehen haben, was dort passiert. Ich muss eins lassen, diese Leute auf dem See, die sind richtig mutig, Leute, die haben so viel Mut, ich bin begeistert. Mut? Oder sie wissen es einfach nicht besser, weil wir können es ja
von der Luft aus sehen, aber sie können es nicht sehen. Du hast recht, die sehen es gar nicht, wenn das Sea-Eater unter den durchschwimmt. Überleg mal, es geht unter Wasser ein Sea-Eater durch. Da können wir das mit der Drohne sehen. Aber wenn du dort auf dem Surfbrett bist, kannst du es doch nicht sehen. Du konzentrierst dich. Genau, und das hier ist kein Sea-Eater. Du konzentrierst dich aufs Wasser und auf dein Surfbrett, aber doch nicht, was unter dir schwimmt oder Plane Eater in der Luft wegfliegt. Da hast du komplett recht. Ich würde das auch nicht auf den Boden gucken. So, wären wir dort im Wasser, hätten wir auch überhaupt keine Ahnung. Wir haben nur eine Ahnung mit euch zusammen, weil wir eben mit der Drohne vor Ort sind und unsere zwei kleinen Kinder, unsere Fans, gesagt haben, wir sollen dahin fliegen. Ihr seid es da draußen. Ihr da draußen habt uns geholfen, die ganzen Seemonster zu finden. Minions Eater, Plane Eater und Sea-Eater. Das ist Wahnsinn. Danke, ihr habt euch gerade live gesehen, deshalb vielen, vielen Dank. Lasst für euch selber alle mal einfach ein Like da und wir werden mit der Drohne jetzt weiterfliegen. Ich darf die Fernbedienung nicht loslassen, aber ich wollte mich bei euch bedanken. Ich fliege weiter. Wir müssen auf jeden Fall den Plane Eater finden. Weil sollte die Drohne ins Wasser stürzen, du weißt, was das bedeutet, das war's mit der Drohne. Die Drohne ist weg und ich werde nicht an diesen See fahren, weil da sind so viele böse Leute drin. Ihr habt es gesehen, diese Monster. Da gehen wir nicht rein und tauchen nach der Drohne, auf gar keinen Fall. Nein. Und wenn die Drohne abstürzt, dann ist das Video vorbei für euch. Eben deshalb, wir bleiben auf jeden Fall für euch jetzt noch live in der Luft. Schaut euch das mal an, da drüben ist eine richtige Stadt am See. Ja, und trotzdem sind nur 2, 3 Leute im Wasser. Stimmt. Weil die wissen alle Bescheid. Nicht alle, aber fast alle. Bei so vielen Einwohnern in dieser Stadt würde doch Minimum die Hälfte ins Wasser gehen bei dem Wetter. Da wären 50, 60 Leute im Wasser. So waren es aber gerade, wo wir gesehen haben, 3 Stück. Weil die wissen, was dort in diesem See zu Hause ist. Sea-Eater, Minion Eater, Plane Eater noch in der Luft. Das sind die Touristen, die nicht wissen, dass in dem See Monster leben. Ja, aber wir wissen es und sind zum Glück nicht vor Ort, sondern nur mit der Drohne. Ich fliege näher, weil da ist noch ein Surfer, der schwimmt gerade in die Bucht. Oder was macht er? Nein, du hast recht. Ihr seht es im ganzen Wasser. Ein einziger Surfer-Person ist dort. Gott, immer mehr Leute gehen raus aus dem Wasser. Ihr seht es, guckt mal, die stehen an dem seichten Ebene. Weil die ganzen Monster auch sehr groß sind. Übersehen kann man sie fast nicht. Also ich sehe bis jetzt noch niemanden auf Land, obwohl der Sea-Eater aufs Land gegangen ist. Stimmt, die bleiben eigentlich immer im Wasser. Vielleicht haben die mit sich selber zu viel zu tun und bleiben einfach in dem See drin. Sea-Eater. Sea-Eater hat Angst vor Minions. Ah, nein, Plane Eater. Plane Eater, ihr seht es mal ganz kurz vor dem Wasser. Aber komplett schwarz, als wäre er angegriffen worden. Und ohne Bus-Eater. Hä? Davor war doch Plane Eater mit Bus-Eater zusammen. Jetzt haben wir Plane Eater alleine gesehen und ist aber so knapp über dem Wasser geflogen. Und komplett angekokelt, als hätte Bus-Eater und Plane Eater miteinander gestritten. Das haben wir nicht gesehen. Was ist da passiert? Ich weiß es nicht. Guck mal, da vorne ist irgendwas Rotes im Wasser. Seht ihr das? Natürlich, ja, genau da in der Mitte des Wassers. Leute, seht ihr das? Wir fliegen mal näher, weil da ist irgendwas Rotes, weil Rot ist eine unnatürliche Farbe. Im Wasser, das blau ist, würde Rot da gar nicht reinpassen. Aber jetzt wissen wir auf jeden Fall, was ist da? Was ist da im Wasser? Sea-Eater? Pass auf, Mann! Was passiert hier? Was ist Sea-Eater? Der isst einfach die Leute. Das kann doch nicht sein, der wird einfach aufgegessen. Wir müssen hin und sie retten. Los! Und wir sind auf der Suche nach Sleepy.exe, dem bösen Bruder von Blippi. Ihr habt ja im Intro gesehen, es ist wirklich der böse Bruder von Blippi. Der hat eine bunte Perücke auf, der ist komplett bunt und ganz verrückt im Kopf. Da ist jemand. Da läuft echt jemand. Schau mal, Leute, nur eine einzelne Person auf dem ganzen Bild. Es ist Sleepy. Wer ist Sleepy? Sleepy.exe, wir haben ihn wirklich mit der Drohne sofort bekommen. Aus diesem Grund lasst einen fetten Like da. Das ist der böse Bruder von Blippi. Ihr könnt es sehen. Oh mein Gott, wir haben ihn wirklich entdeckt. Aber was hat er vor? Ich weiß es nicht. Ich sehe nur seine Farben. Sein Kopf ist pink, blau, grün. Und ihr seht ja, der läuft nicht einfach normal. Der hüpft und tanzt, weil er verrückt ist. Und guckt es euch an. Er wechselt seine Farben wie ein Chamäleon. Oder wie ein Clown. Der ist ja manchmal auch bunt. Aber nein, es ist Sleepy.exe. Und dieser Sleepy.exe ist auf dem Weg zu uns nach Hause. Leute, wir verfolgen ihn weiter mit der Drohne. Zum Glück haben wir herausgefunden, dass er überhaupt auf dem Weg zu uns ist. Sonst wüssten wir davon ja gar nichts. Ich bin aber so begeistert, dass wir ihn dank deiner Hilfe da draußen gefunden haben. Aus diesem Grund abonniert unseren Kanal. Es ist komplett kostenlos. Und lasst ein Like da. Leute, wisst ihr, wie man den auch noch nennt? Den Vulkan El Loco. Okay, guckt es sich an. Der fest in eine Mülltonne? Natürlich, ich sag doch El Loco, er ist total verrückt.
dieser Bruder, dieser böse Bruder von Blippi. Und schaut euch mal an, vorhin war sein Kopf pink, jetzt ist sein Arm pink, jetzt ist wieder sein Kopf pink und sein Bauch ist grün. Komisch, alle Farben, er ist richtig bunt. Er wechselt die Farben komplett durch. Und er hat orangene Schuhe, die sich auch durchwechseln. Was passiert eigentlich, wenn er wirklich es schafft, zu uns nach Hause zu kommen? Das macht überhaupt nichts. Wir haben in unserem ganzen Haus Kameras aufgebaut. Wir sind hier unten bei uns im Keller und sicher vor ihm. Wir verstecken uns unten im Keller. Und sollte er es wirklich schaffen, zu uns nach Hause zu kommen, habt ihr die Chance, alles zu beobachten, weil wir perfekt überall Kameras aufgebaut haben. Aus diesem Grund schaltet nicht ab. Schaut das Video bis zum Schluss. Es lohnt sich. Weil wir wollen doch alle bestimmt wissen, was hat Sleepy.exe vor, wenn er bei uns zu Hause ist. Ich glaube, er ist jetzt bei unserer Haustür, Leute. Er ist gleich da. Nein, das ist wirklich nicht Doch, da ist er. Ihr seht es. Oh mein Gott, wie schnell ist er? Er ist direkt bei uns vor der Türe. Vor der ersten Türe. Es heißt, er ist gleich bei uns im Hauptquartier zu Hause. Ich bin schon so gespannt. Er macht die Tür auf. Aber merkt ihr was? Er hat ganz vorsichtig die Tür aufgemacht und schaut sich die ganze Zeit um, dass Cameron und Flexi nicht in der Nähe sind. Aber wie läuft der Mann? So läuft doch kein normaler Mensch. Ja, es ist der böse Bruder von Blippi. Blippi kennen wir, aber Sleepy? Sleepy, S-L-E-E-P-Y. Wie heftig ist das? Leute, wenn ihr den kennt oder wenn ihr ihn nicht kennt, lasst alle mal ein Like da. Okay. Ich bin so oh nein! Er ist drin. Er ist bei unserer Hauseingangstür jetzt. Er kommt rein. Okay, wir müssen auch zugeben, die Tür haben wir aufgemacht. Extra für ihn, Leute. Der ist jetzt gerade über uns. Er ist über uns im Eingangsbereich. Deshalb dürfen wir jetzt vielleicht auch nicht mehr so schreien, weil er direkt über uns ist und wir wissen nicht, was er vorhat. Ich weiß nur... Oh, was macht er jetzt? Oh, was passiert? Er schaut sich im Spiegel an. Stimmt natürlich, wir haben dort einen Spiegel und da schaut er sich an. Was macht er? Ich habe keine Ahnung, was er macht. Ich weiß nur eins, Leute, dass Sleepy bei uns zu Hause ist, dank deiner Hilfe. Und das Verrückte ist, aus Sleepy.exe werden wir einfach nicht schlau. Wir wissen einfach nicht, was als nächstes passiert. Okay, er geht jetzt in unser Wohnzimmer, er schaut sich um. Leute, was ist hier los? Warum ist er immer noch so bunt? Und Leute, da seht ihr das. Das ist die Treppe runter zum Keller, wo wir uns beide gerade verstecken. Wenn er runterkommt, dann haben wir echt ein Problem. Er darf auf keinen Fall runterkommen. Hey, der schmeißt einfach die Klamotten weg und so weiter. Habt ihr das gesehen, Leute? Ist ja auch der böse Bruder von Blippi, Sleepy.exe. Aber war das dann eine gute Idee, den bösen Bruder bei uns nach Hause zu lassen? War das eine gute Idee? Ich weiß es nicht, Leute. Wir haben das für euch gemacht, damit ihr hier das Video angucken könnt bis zum Schluss. Aber warum wussten wir so lange nicht, dass Blippi einen Bruder hatte, der böse ist und Sleepy.exe heißt? Dir wurde wohl ja gesagt, dass er kurz zu uns nach Hause kommt. Deswegen haben wir dieses Video angefangen. Guck mal, was macht er jetzt? Das ist unser Sofa. Ihr seht es. Ja. Warte mal. Setz. Er hat sich hingesetzt. Ja, das darf er. Wenn er sich nur hinsetzt und sonst nichts macht, ist es okay für mich. Und ihr seht es ja, der hat eine blaue Brille an. Blippi hat ja eine orange Brille an und der hat eine blaue an. Es sind ja Brüder, deshalb sehen sie sich auch sehr, sehr ähnlich. Guck mal, der hat jetzt unser Gebiss auf den Boden geschmissen. Ja, okay, lass ihn spielen. Auch ein böser Bruder Sleepy.exe kann ruhig spielen, solange er nichts kaputt macht oder irgendwas anzündet, anbrennt, irgendwas vernichtet, alles in Ordnung. Angeblich soll er böse sein und alles zerstören. Bis jetzt hat er noch nichts zerstört. Wir schauen weiter, Mann. Ich hoffe, er macht nichts kaputt. Bis auf, dass er ein bisschen verrückt ist, finde ich auch, dass er in Ordnung ist, obwohl es der böse Bruder ist. Aber man muss eins lassen. Sleepy.exe, also Sleepy.exe, sieht aus wie Blippi, nur in bunt. Ja, natürlich. Und es ist so, dass er vielleicht anders sich verhält. Das ist die Frage. Er behält sich ein bisschen cringer. Er hat auf jeden Fall jetzt hier ein Kuscheltier. Wow! Der hat es gerade geworfen. Oh mein Gott, das sind diese Ausfälle. Er hat erst damit gespielt und dann hat er es einfach weggeworfen, als wäre es Dreck. Es ist echt so, und jetzt nimmt er das Nächste in die Hand. Er nimmt Salzstangen in die Hand. Ich wollte gerade sagen, Leute, das ist irgendwas zu essen. Wenn er jetzt einfach das aufisst, ist ja in Ordnung, oder? Das macht jeder normale Mensch auch. Aber er hat irgendwas auf den Boden geschmissen, wieder zurückgesteckt. Das esse ich auf gar keinen Fall mehr. Hä? Der lässt einfach stehen, der hat doch überhaupt nichts davon gegessen. Aber Hauptsache aufgemacht, die Tüte. Keine Ahnung. Oh nein! Okay, was macht der? Wir haben oben unseren Staubsauger vergessen. Nee, okay. Den hätten wir vielleicht auch mit runternehmen sollen in den Keller. Aber weißt du, was cool wäre, wenn ihr jetzt unsere Wohnzimmer staubsaugt für uns? Wird immer wieder Zeit. Dann ist es doch eigentlich der nette Bruder von Blippi und nicht der böse Bruder von Blippi. Es ist auf jeden Fall Sleepy.exe, Sleepy.exe. Der böse Bruder von Blippi. Verrückt, Leute. Und der ist bei uns zu Hause und die Kamera überwacht alles. Er steckt gerade das Kabel von dem Staubsauger und jetzt ist er an, oder was macht er? Als wie wenn du es wüsstest. Er wird jetzt wirklich da oben das Wohnzimmer saugen. Das kann doch nicht sein. Er hat ihn angemacht, du hörst es, Mann. Er hat den Staubsauger angemacht. Durch die Decke hören wir ganz leise, dass genau über uns ein Staubsauger läuft. Wie heftig ist das? Er darf nur nicht runterkommen, dann sind wir aufgeflogen. Ja, wenn er erstmal jetzt hier staubsaugt, kommt er auf keinen Fall in den Keller. Das war aber eine kurze Runde Staubsaugen. Nein, ich wusste es, dass er nicht das ganze Wohnzimmer saugt. Der hat eine Sekunde gesaugt und dann hat er keine Lust aber mehr. fällt dir was auf? Der macht alles immer nur eine Sekunde. Der macht die Tüte Chips auf, isst eine Sekunde, dann macht er diesen Staubsauger an, saugt eine Sekunde. Spielt mit dem Teddybär eine Sekunde und schmeißt ihn dann weg. Und jetzt? Ah,
Der spielt Mikado. Ja, aber mit Essen spielt man nicht. Es sind ja keine Mikado-Stangen, sondern es ist kein Spiel, sondern was zu essen. Kennt ihr das Spiel, wo man die einzelnen Stangen nicht berühren darf? Was, und jetzt? Hört das schon? Doch, er spielt. Ja, aber das kann man doch nicht alleine spielen. Für Eins Mikado zu zweit. braucht man immer 2 Leute. Minimum. Aber sein Bruder ist natürlich nicht da. Die Frage ist natürlich auch, wo ist Blippi? Die nächste Frage wäre auch, ob Blippi und Sleepy sich mögen oder sich hassen. Die Frage ist, kennen die sich überhaupt? Meinst du, das ist von 2 verschiedenen Eltern? Vielleicht kennen die sich ja gar nicht. Und es ist eine Überraschung, dass der jeweilige noch einen Bruder hat. Das Aber ist ja krass. schon wieder die Lust verloren. Komplett wieder die Lust verloren. Schon wieder aufgehört. 1, 2 Sekunden hat er damit gespielt und das war's. Warte, er geht. Warum? Der darf nicht gehen, Leute. Der darf auf keinen Fall abhauen. Ah, nein, er winkt jemanden. Aber, hä, wem winkt er denn jetzt? Bei uns im Garten. Das ist Vlad. Das ist Vlad von Vlad und Niki. Was macht denn jetzt Vlad hier? Weiß ich auch nicht. Haben die sich verabredet bei uns zu Hause? Meinst du, die sind befreundet? Der böse Bruder Sleepy und Vlad und Niki von Blippi sind befreundet? Dann muss aber Blippi hundertprozentig wissen, dass er einen Bruder hat, weil er ist auch befreundet mit Vlad und Niki. Okay. Blippi. Was hat denn der Vlad in der Hand? Ich habe keine Ahnung, Ein was das ist. Laubbläsegerät? Das sieht aus wie ein langes Wow, Rohr. guck mal! Oha. Vlad von Vlad und Niki ist jetzt auch böse! Oh mein Gott, das ist jetzt Vlad Echse und Sleepy Echse. Der hat ihm einfach die böse Energie übertragen. Natürlich. Ist schon wieder weg. Wie klar, habt ihr gesehen, er wurde bunt und jetzt ist er wieder normal. Dieser Sleepy Echse ist gefährlich, Leute. Ich kapiere das überhaupt nicht. Wenn ihr das kapiert, lasst mal ein Like da, gebt einen Daumen nach oben. Es ist einfach krass. Ich glaube, dieser Sleepy hat magische Kräfte. Schau mal, jetzt ist Vlad wieder Vlad Echse und böse. Kann es sein, alles was Sleepy anfasst, wird für eine kurze Zeit auch bunt? Es So wie könnte er? wirklich sein, aber jetzt ist ja wieder normal, der Vlad. Ja, natürlich. Aber sein Kopf nicht. Nein, noch nicht alles. Kopf kaputt? Natürlich, oh mein Gott. Was machen die jetzt auf dem Sofa? Der sagt mir jetzt nicht, die gehen als Leute, schlafen. lasst mal jetzt alle ein Like da. Bei uns zu Hause live. Der Bruder von Blippi, Sleepy.exe. Und die kuscheln sich gerade auf dem Sofa aneinander? Was geht denn jetzt ab? Krass. Zum Glück sind wir nicht da oben und verstecken uns unten im Keller. Schau mal, selbst die Decke ist jetzt bunt. Kann es sein, wenn Sleepy.exe irgendetwas anfasst, dann wird es böse und auch bunt? Es scheint so, als würde es alles sich verwandeln in bunte Sachen. wenn Aber er was hat er anfasst. denn dann jetzt vor mit Vlad bei uns zu Hause im Wohnzimmer? Ich weiß es nicht. Aus diesem Grund schauen wir jetzt weiter. Guck mal, jetzt ist Vlad wieder böse. Oh mein Gott, seht ihr, das Vlad wurde jetzt auch bunt wegen Sleepy. Bedeutet, dass er ist Vlad.exe. böse. Ja, jetzt ist er wieder normal. Hä? Jetzt ist noch immer, wenn er anfasst. Ich weiß es nicht. Wie kann das gehen? Wie kann er auf einmal so schnell böse und wieder gut werden? Du weißt doch, es ist Sleepy.exe, der böse Bruder von Blippi. Wir wissen noch nicht so viel von ihm. Wartet mal, es scheint so, als würden sie gehen. Wer geht von den beiden oder gehen beide? Hey, die gehen noch beide. Die diskutieren noch und sagen, hey, ich habe nicht so viel Zeit, bla bla. Und schaut mal, wie unser Hund versucht, Vlad aufzuhalten. Vlad Oh nein, geht. nein, nur Vlad geht. Nur Vlad geht. Oh nein, der böse Bruder von Blippi bleibt bei uns zu Hause. Sleepy hat einfach die Tür wieder zugemacht. SLEEPYX. Oh mein Gott, er freut sich aber richtig. Irgendwas hat er vor, Leute. Jetzt passiert's, Leute. Lasst ein Like da. Ihr habt ja gesehen, Vlad hat diesen Laubbläser, diese Maschine geholt und jetzt fest. Oh nein, Leute. Vlad ist mit dem Gerät gekommen, aber ohne Gerät gegangen. Das bedeutet, jetzt hat Sleepy.exe dieses böse Gerät. Falls Sleepy diesen Laubbläser anmacht, kann er Luft durch unser ganzes Hauptquartier mit 300 km/h schießen und alles verwüsten. Er wird alles kaputt machen in unserem ganzen Zimmer. Wenn er das macht, er ist böse, du weißt es. Das müssen wir verhindern. Das hätte ich nie erwartet, dass jetzt Vlad kommt und so ein Gerät mitbringt. Warum denn? Es ist auch kein Spiel mehr, wenn er das ganze Wohnzimmer kaputt macht. Warte mal, was macht denn Sleepy da jetzt? Ich habe keine Ahnung. Möchte der sich ein Kissen hin? Will Sleepy etwas Sleepy? Er will echt schlafen. Oder? Sleepy will schlafen. Sleepy schlafen. Oh nein, Sleepy.exe schläft jetzt bei uns auf dem Sofa? Hey, wenn er da schläft, das bedeutet, wir können hochgehen und uns Gerät holen, den Laubbläser holen, dann kann er sich mehr verwüsten, unser Hauptquartier. Leute, hoffentlich schläft er jetzt auch wirklich auf der Couch ein, weil dann gehen wir hoch, holen das Gerät, dann kann nichts mehr passieren. Ich schau nur hin, Mann. Schläft er jetzt? Er schläft, Nein, oder? er schläft doch nicht, der macht Er hier macht noch. diesen. Warum macht er diesen? Wenn er schläft, gehen wir sofort hoch. Komm, okay. Lass uns hochgehen, Leute. Ihr kommt mit, warte. Was ist? Er ist wieder aufgestanden. Oh mein Gott, was? Nur eine Sekunde hat er geschlafen und ist sofort wieder wach geworden? Sein Name ist Sleepy, bedeutet ja schlafen und das heißt, er kann gar nicht so gut schlafen, deswegen ist er auch immer nur so schnell abgelenkt. Toll, jetzt könnten wir gar nicht hochgehen, um das Gerät zu holen. Er ist einfach nach einer Sekunde wieder aufgewacht. Er hat ja alles nur eine Sekunde gemacht, diese Salzstangen gespielt und dann die Drohne und den Karton in die Hand genommen für eine Sekunde. Ja, aber ich hätte niemals gedacht, dass er sich hinlegt zum Schlafen und dann für eine Sekunde einschläft und dann sofort wieder aufwacht. Wohin geht Sleepy jetzt? Was hat er vor? Geht er etwa zu... Das ist unsere Eingangstüre. Er geht zur Eingangstür und... Wow! Er geht. Er ist gegen die Tür gelaufen. Hä, ehrlich? Und gegen die Wand. Auch gegen die Wand? Ich glaub- Nochmal. Gegen die... Findet er die Tür nicht oder was? Sleepy ist nicht Sleepy. Sleepy ist, glaube ich, ein bisschen dumm im You Kopf. can see me.